Hallo, warum es total sinnvoll ist, dass du dir einfach mal dein Maul zukriegst, das erfährst du jetzt in diesem kurzen Video über Mundatmung und Nasenatmung, vor allen Dingen nachts, wenn du schläfst. Okay? Viel Spaß! Ah, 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 scheiße, klebt das. So, also, ja, schöne Grüße von Jörg Fuhrmann. Ähm, Es ist sehr, sehr sinnvoll, dass du dir das Mul zuklebst, wie der Schweizer sagt, vor allem nachts. Wenn du ansonsten durch den Mund atmest und nicht durch die Nase atmest. Warum ist das so? Das erfährst du jetzt hier. Also, wenn du durch den Mund atmest, was ja viele Leute auch beim Sport machen, da macht es ja noch Sinn, weil du dann einfach mehr Sauerstoff aufnehmen kannst. Wenn du das aber die ganze Zeit machst, dann neigst du wahrscheinlich zu einer Form der Überatmung und im Grunde der Hyperventilation, und das ist ungesund. Und diese Überatmung ist dann auf Dauer sehr, sehr kontraproduktiv. Wenn du das dann eben Nacht für Nacht machst, dann fallen also wichtige Effekte, die die niedrigere Nasenatmung dann hat, weg. Zum Beispiel ist es ja ganz klar, dass die Nase die Atemluft eben noch entsprechend befeuchtet. Das fällt dann schon mal raus. Dann hat natürlich die Nasenatmung eine Filterfunktion. Das heißt, Keim, Bakterien und so weiter werden schon mal rausgefiltert. Ja, also das ist durch dieses Mundhecheln, ja, ist im Grunde auch ganz klar ist das ein Problem. Der Mund fängt dann auch an zu übersäuern. Er wird vor allen Dingen trocken. Die Leute kriegen dann Mundgeruch. Und wenn der Mund eben dann trocken wird, dann können eben die Menschen dort auch leichter wieder Bakterienbefall kriegen, was sich natürlich dann hinterher auch ja, auf die Mundhygiene auswirkt und hinterher das Zahnfleisch oder womöglich Zähne angreift und so weiter. So, also das sind schon mal so grundlegende Aspekte dabei. Und dann gibt es eben ein paar weitere Effekte, die sehr zu bedenken sind. Das Ganze kann zu einer Dehydration führen, interessanterweise, und auch dazu, dass jemand schnarcht. Ist ja kein seltenes Problem, vor allen Dingen Paare haben das häufig, und manche Paare hat das schon auseinandergetrieben, weil die sich nicht vorstellen konnten, in getrennten Räumen zu schlafen. So, und das kann sogar so weit gehen, dass eine obstruktive Schlafapnoe entsteht mit entsprechenden Atemaussetzern. Also das ist natürlich eine sehr lebenseinschränkende, Lebensqualität minimierende Folge, mögliche Folge davon. Ich will jetzt nicht sagen, dass es immer davon kommt, aber es gibt eben Untersuchungen, die deutliche Besserungen dabei herbeiführen können. Dann ist ein ganz wichtiger Punkt, dass die Nasenatmung eben NO produziert, Englisch Nitric Oxide. Das ist bekannt von den kleinen blauen Pillen namens Viagra. Männer kennen das. Das hat man damals durch Zufall ja entdeckt, dass das eben diesen Effekt hat. Und wir brauchen NO eben, ja, ist auch hier die Zirbeldrüse ganz entscheidend für. Wir brauchen das NO-Gas für alle möglichen Prozesse im Körper. Wenn das nicht vorhanden ist, haben wir hinterher gesundheitliche Probleme. Und im Alter nimmt das sowieso schon ab. Deswegen macht es dann ja so. Und deswegen fangen die älteren Herren dann an, sich das per Pille einzuwerfen. Also das kannst du rein durch eine Nasenatmung, kannst du diesen NO-Spiegel schon mal verbessern.
eine Folge davon kann dann zum Beispiel sein, dass die Leute nachher dauerhaft den Energiepegel im Keller haben. Unter Energiemangel leiden ja sehr viele Menschen heutzutage. Das hat natürlich auch andere Ursachen, wie zum Beispiel, dass wir nicht abgeschirmte Schlafplätze haben, die ganze Nacht bestrahlt werden mit allen möglichen Frequenzen, die Leute keinen Netzfreischalter haben und dann Funkwecker neben dem Bett und das Handy womöglich noch im Schlafzimmer und ein Schnurlostelefon nebenan und ein WLAN-Router an und der ganze Organismus wird die ganze Nacht beballert mit Frequenzen und wenn du nicht mehr stehst, sondern liegst, dann unterbricht das natürlich auch den Saftfluss, das wurde ja auch untersucht und ja, das führt dann auch wieder zu Übersäuerung und Übersäuerung, das kennen wir alles, ist alles nicht gesund. So, und sauer macht nicht lustig. Ja, und die Konzentration geht auch runter. Das ist auch nochmal ein ganz wichtiger Punkt, also dass die Menschen, die ständig durch den Mund hecheln, können sich auf Dauer dann schlechter konzentrieren und das gilt vor allen Dingen dann, wenn sie morgens gerädert aufwachen und nachts die ganze Zeit eben quasi wie hyperventiliert haben, dann ist das sehr, sehr kontraproduktiv. In der Natur ist Hyperventilation in der Regel nicht so vorgesehen, also Hunde machen das natürlich, weil sie sich sonst nicht runterkühlen können, die hecheln dann durchs Maul. Ansonsten viele Jäger, die Geparden und so weiter, die haben eine Nasenatmung und das Opfer, was vorne wegrennt, hat ja eigentlich auch eine Nasenatmung. In der Panik geht das dann zur Maulatmung über und dann hat es eben dann das Nachsehen und gegenüber der Nasenatmung und wird dann entsprechend erlegt. Also das ist beim Sport auch so, wenn man beim Sport sich übertrainiert, dann kann man mal gucken, dass man auf Nasenatmung umstellt. Dann hat man möglicherweise einen besseren Pegel von der Anstrengung zu dem, was der Körper eigentlich in einem guten Niveau zu leisten in der Lage ist, ohne in ein Übertraining zu gehen. Ja, und wie gesagt, nachts, wo es ja um die Regeneration geht, ist es, denke ich, besonders sinnvoll und wichtig, dass die Nasenatmung erfolgt. Und mit diesem Klebepflaster kann man sich eben sehr gut wieder umtrainieren. Da kann man das eben sehr gut auch belegen, dass das nach einer gewissen Zeit anfängt, auch sich wieder zu normalisieren und umzustellen. Und ja, also ich habe das auch gemerkt, dass die Schlafqualität sich verbessert hat und möchte das einfach mit dir teilen. Du kannst es ja eigenverantwortlich, sind immer alles eigenverantwortliche Impulse, keine medizinischen Ratschläge, sind Selbsterfahrungsberichte hier. Kannst du dich darüber informieren weiter und dann mal gucken, ob du sowas für dich mal ausprobieren magst. Wer ganz sicher gehen möchte, spricht mit seinem Arzt, Apotheker oder Heilpraktiker. In diesem Sinne, schöne Grüße von Jörg Fuhrmann. Gutes Durchatmen durch den Rüssel hier, weil der ist zum Atmen da vor allen Dingen und das hier ist die Futterluke. Ja, das wird also auch immer gerne vergessen, dass das ja zwei verschiedene Eingänge sind und wir essen ja auch nicht mit der Nase. Ja, deswegen also wirklich die Nase zum Atmen benutzen, den Mund zum Essen. In diesem Sinne, schöne Grüße von Jörg Fuhrmann. Tschüss.